der Kamin. Ist dein Kopf manchmal so voll, dass nichts Neues mehr hineingeht? Dann empfehle ich dir den Kamin. Du nimmst deine Ohrspitzen, hochziehen bis zur Mittellinie und hier kreist du diesen Punkt und öffnest den Kamin, damit alles Unnötige ist dahin. Von der Seite Ohrspitzen zur Mitte hochziehen. Hier kannst du auch kurz nochmal den Faden ziehen. Und dann hier kreisen. Das ist dein Gewinn. Mach gleich mit, Andi macht dich fit. ABC Shiatsu.